Und wir sollten noch mal en Aufstieg mache. Net vergessen, gell? Stufe 49. Oder 48, je nachdem. Und eben investieren wir in mehr Magic. Beschwörung, hab ich noch gar nix, gell? Der Zerstörungszauber. Runemeister. Mache mer das? 50 brauch ich, 58 hab ich. Mache mer. Etwas verbesserter Zerstörungszauber schot net. Okay, Mann. Zurück in der Dämmerwacht. Fräulein Sorine, die sauft da. Die kassiert wieder ab, gell? Florentius wirklich mit Arkan? Wenn ich schon mal Healing. Ich bin mir nicht sicher. Ich habe noch nie gehört, dass die Göttlichen mit jemandem, die... Das war bestimmt nicht das Letzte, was... Ihr denkt also, dass er einfach nur verrückt ist? Das habe ich nicht gesagt. Kevin, Hoffentlich versteht ihr euch mit Isran. Er ist etwas gewöhnlich. Es ist eher ein zufälliges Sortiment von Dingen. Seht ihr etwas Brauchbares? Elfenpfeile. 200 Stück. Respekt, sag ich. Knochenbolzen. Brauch ich ja. Orkbolzen. Und Silberbolzen. Passt schon. Seelenstein. Ja, pass auf, gute Frau. Von mir kriegst du jetzt en Draugrhelm. Diamantringe. Kauft die auch, oder wie? Praktisch. Den brauch ich noch. Der Stab der Besänftigung. So, Spitzhacken brauch ich auch net. Wobei, ich brauch gar keine. Die find ich überall. 595, pass auf. Die zieh ich auch noch aus der Taschen. Ja, das passt schon. Über die Schießkunst. Was geht denn da? Ihr seid nicht nur zurück, sondern auch noch lebendig. Fantastisch. Sieh einer an. Ein explodierender Armbrustbolzen. Das wird spaßig. Hier, lasst mich euch zeigen, wie es funktioniert. Ich werde schon bald einige zum Verkauf anbieten. Ihr seid schon so gut wie ich. Von mir könnt ihr nicht... Ich habe Hinweise auf den Fundort weiterer Dwemer-Baupläne. Auf Wiedersehen. Noch mehr alte Technologie. Sehr gut. Die Leute... Arkai hat schon jahrelang über mich gewacht. Da füllen wir ein bisschen auf, gell? Er sagt, dass er sich bei euch aber nicht so sicher ist. Es ist großartig. Und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Einst habe ich 30 Vampire mit meinen bloßen Händen umgebracht. Fragt Arkai, er kann es euch bestätigen. Eisenbahn. Ja, besser kann ich nix, gell? Eisendolche. Hübscher kleiner Ort, nicht wahr? Man müsst widder aufsteihen, gell? Beim Schmieden. Der fix, also Mjoll. Mir gefällt, was Isran aus diesem Ort gemacht hat. Es ist schön, jemanden zu sehen, der wirklich vorbereitet ist. Eisenpfeil. Drei Schnapsal. Stahlbolzen. Im Augenblick ist es in Ordnung, aber wir können uns nicht ewig verschanzen. Hab ich Leder dabei? Net, gell? Kein Leder. Unser Gefühl für das, was richtig ist, unterscheidet uns von den Vampiren. Ob des Leder? Ah, net, oder? Vergesst das nicht. Zimmerbarsch. Hier vorne is mit ussi, gell? Wir dürfen nicht aufgeben. Es gibt sonst niemanden, der es mit diesen Monstern aufnehmen kann. Macht euch keine Sorgen um mich. Und es gab hier kein Leder. Ich habe schon Schlimmeres erlebt. Ich werde die Sache gut überstehen. Laurentius, ja, du bist ein bissel lästig. Ich wusste, dass ihr es schaffen könnt. Arkai war sich nicht so sicher. Noch mehr Eisenbahn. Ich glaube, er hat... Hoffentlich versteht ihr euch mit Isran. Nur wenige schätzen die vielen schrecklichen Dinge, die passieren können, wenn man nicht vor... Es ist eher ein zufälliges Sortiment von Dingen. Seht ihr etwas Brauchbares? Kein Leder? Oh Gott. Also gut. Scheiße, ja gut. Muss ich ohne auskommen. Oder wir jungen unser Leder selber. Geht natürlich genauso. Pass auf, wir reisen jetzt in die weite Ferne. Nach Rifton, sagt er dazu. Gleich ums Eck. Hillgrunds Grab, da war ich noch net. Ein Splitter. Ja, wir reisen einmal. Vielleicht oben. Vielleicht gibt's ja da Leder. Lasst mich raten. Jemand hat euch eure Süßigkeiten geklaut. Jemand muss Bist du der Nikolaus? Halt! Jemand muss mir helfen! Wo muss ich denn noch? Panik. Dreckiges Diebesgesindel. Da bringen die dann um, schön. Alles klar. Diese Sabian. Ich weiß noch, wie ein Taschendieb einmal Ein Dieb geht um. auf der Straße zu berauben. Als ich Düsterklinge zog, hat der Arme sich in die Rüstung gemacht. Pass auf, der Schmied, da war er. Scheiße, dazu. Da is mein Ballimund, was machst du auf? Aha. Der sperrt gleich wieder ab. Ja? Ich suche Arbeit, eigentlich net. Also gut. Bei der Bahn, wir warten. 10 Stunden, langt das? Dann sind sie wieder wach, die Buben. Meine Mutter war eine starke Frau. Ich weiß schon. Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Meister Ballimund. In seinem Keller. Da, Mann, hier liegt was rum. Oh Gott. Bumm, da werd ich dammisch. Speicher mal. Jetzt flipp ich komplett aus. Leder. Gerbgestell, praktisch. Bumm, wir schmieden jetzt. So, jede Menge. Wenn der schon kriegt, gell, muss er mitnehmen. Da is eine Dipp, die brauch ich net. Aber wir brauchen Leder. Beziehungsweise Lederstreifen. Geht das? Geht was? Da is eine Kartoffel drin. Abjörn. Kennt ihr Bal? Ich lebte im Waisenhaus hier in Rifton. Grelod sagte mir, dass meine Eltern mich dort als Säugling abgegeben Lederstreifen? hätten. Dass sie mich nicht wollten. Tresor, das is offen dafür. Sehr gut. Also die haben mich sauber geplündert. Der Strich und Faden. Schmuckstücke, wie nur die legendären Morokei, gehen durch. Handwerker sie herstellen können. Auf 39. Machen wir. Bringt Erfahrung. Den machen wir auch. Weg das. 76. Die wird benutzt. Ihr wart ein guter Freund für mich. Das bedeutet mir etwas. So, wir basteln wieder Dolche. So, jede Menge. Für die Erfahrung. Wir basteln ein Brotzeitmesser für ganz Himmelsrand. Warum ein Risiko eingehen? Wie nur die legendären argonianischen Handwerker sie herstellen können. Du, sag mal, Balimund. Brauchst du Messer? Ritterbur. Wollt wohl sehen, wie Balimund. Werft einen Blick darauf. Ein Eisendolch. 21, raus damit. Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid immer willkommen. Wenn ihr euch in Rifton niederlassen wollt, gibt es da ein Haus, das So, wir machen jetzt. Der Splitter, sagt er dazu. Der dritte von vier. Oh Gott. Eine Dwemer-Ruine. Die dauert meistens. Und? Keine Banditen? Komisch. So, da warten sie meistens ganz sehnsüchtig. Ich weiß noch, wie ein Taschendieb einmal versuchte, mich auf der Straße. Du, sag mal, waren wir da schon mal? Kommt mir so vor, oder? Wobei, geht noch. So weit is es ja gar nicht. Da liegen die Banditen rum. Ach so, wo war die Nummer? Da haben wir doch einen erschlagen, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Da ist er. Der Alain. Der Jägermeister höchstpersönlich. Meister seines Fachs. Chefin, jetzt wird's brenzlig. Bitte Blechdiebe. Der Sphärenmeister, geht doch. Hab ich schon gewusst. So, bitte selber. Oh. Chefin, durchhalten. Jawohl. Bringt natürlich fleißig Erfahrung, gell? Oh, da haben wir durch. Rasiermesser. So, mein Lieber, heit schon rasiert? Ja. Sie blöd, gell? Löwin, da sin wir. Und mit die Spinne. Wird die rasiert? Und ist erdroschen. Der Meister der Sphäre. So ist noch ein zweiter. Aber er macht mich kalt. Gestohlen? Rein damit. Wo ist er weg? Mehr Ausdauer. Jetzt, wie schaut denn aus? Noch mehr Schrott gibt's auf Lager. So, geht jetzt in den Diebenmarkt. Ist das alles, was ihr könnt? Löwin, nicht beklagen. Ab in die Tiefe. Oh Gott. Ich war nie eine Söldnerin und habe meine Dienste nie verkauft. Ich war immer für mich selbst. Herr Chefin, gibt es bei Falmer zur Abwechslung. Bekanntermaßen hausen die da unten. Pass auf, kommt der? Ja, schon, gell? Der Kriegshetzer, ja, da. Der hat schon drüber gehauen. Den Deppen. Bumm, Schädel her. Mann, ich bin krätlich. Oh, hier, du, ha? Ja, bitte, David. Ihr Säcke, ihr. Hier, der kleine Hammi. Komischer Naus is er hie. So, wer, die gehn net da rum, oder? Hätt ich gesacht. Na drum is immer gut. Kann er irgendwo losen? Ja gut. Die Schnaute poliert. Herr Doktor Vollmer. Soll ich die flachlegen? Das liegt schon. Bedarf. Etwas Gift, Krempel und e Schulter. Aha. Es hat mir wirklich gefehlt, solche Reisen zu unternehmen. Die Weiten von Himmelsrand zu durchqueren, hat mein Herz stets mit Begeisterung erfüllt. Eine Plagerei, ha? Zweck den Splitter. Hallo Splitter. Wie du da drin? Ich werde den Schnee mit eurem Blut färben. Pass auf. Zieh drum bitte rein, oder? Wie's gehn? Blöd, geh runner da. Da, Mann, kommt gleich der Dwemer-Krempel. Nein? Bleib doch. Da bin ich. Ungeziefer da. So, was spricht der da drin? Oh Gott, vier Schulter. Scheiße. Ein Rätsel. Zum Weiterkommen. Was is denn da? Da passiert nix. Das war alles. Pass auf, großes Areal hast meistens Ärger. Geht doch. Das Gespenst des Hauses. Oder so. Ja, Meister, das glauben wir nicht. Der hat mich geholt. Ja, Löwin, gib her mal die Party. Messer her. Ohne Messer geht nix. Pass auf, zur Sache. Also ich vermute mal, ich muss da um. Mit Energie versorgen. Ein Bein. Was ist da drin? Aha. Schädel. Da drüben genauso. Und da drunter in der Suppe. Und jeder Blödmann möcht das, oder? Hätt ich gesagt. Und? Laaft die Sach? Muss laafe. Da tät die Kist wieder Saft haben. Jawohl. Oh Gott. Vorsicht, der Meister. Der Centurio-Meister. Der dampfende Hammer. Löwin, mach dich bereit. Der dampft da so. Im früheren Leben war er mal Dampfbügeleisen. Also mit dem heißen Dampf kann ich überzeugen. Pfeile. Zwergenöl. Du, wart einmal. Da wollt doch einer was von den Zweemern, oder? Dwemer Zahnräder, oh Gott. 10 Fässer. Was heißt 10 Fässer? Dwemer Zahnräder. Immer wenn du suchst, dann findest du es nicht, gell? Ein paar Stiefel. Kannst verschieben. Das sind die gefährlichsten, aber auch die lukrativsten Ruinen. Die gefährlichsten. Die Zwerge müssen ein wohlhabendes Volk gewesen sein. So, was ist los? Alle in der Gruft, oder wie? So treffen wir uns wieder. Was für eine Rache. Zwergenbolzen. Aber keine Zahnradl. Da rundum bauen. Zweimal Metall. Ein Platten. Was ist denn da? Oh. Wo geht durch? Die Schwarzweite. Ich glaub, da drunten läuft die Nummer mit den Nirnwurz. Aber ich hab ja keine Eile. Dreihn mer erst mal den Splitter ab. Der dritte Splitter. Jawohl. Ich muss sagen, ich bin froh, dass es vorbei ist. Das war, was, der dritte? Na gut, jetzt fehlt nur noch einer. Wir treffen uns am Ziel. Und wir treffen uns am Ziel. Lüwwin, hausi do. Tauenradl gibt's kani, gell?